Ja, wir haben das Problem gehabt, dass die Druckknöpfe ziemlich klappern und wenn man über Bodenschwelle fährt, hat man das gehört. Und wir haben doch sehr viele im Auto und die Masse macht es dann aus. Ein herkömmlicher Druckkopf klingt so, obwohl ich das unter Spannung gebracht habe, den Hebel. Also den halte ich und das Innenleben klappert total. Dagegen haben wir einen modifizierten Druckknopf, der klappert überhaupt nicht mehr in keine Richtung. Ja. Gemacht ist das Boden so, wir haben den aufgemacht, den Druckknopf, und was wirklich klappert, sind im Grunde noch die zwei Rollen, die gehen immer hin und her da, rechts, links, und das macht das Klappergeräusch. Und da haben wir einmal einen Versuch gemacht mit Fett, haben wir Fett hineingegeben. Da ist natürlich, wenn es heiß wird, im Campingbus kann es sein, dass das Fett gerinnt oder flüssig wird, das wollte man nicht. Und der zweite Versuch war dann mit einem Dekasil. Das geht recht gut, kann man da und da hineingeben. Jetzt geht das nochmal auseinander da. So. Und wichtig ist ja eben, dass man auf die kleinen Rollen auch Dekasil drauf gibt. Nicht zu viel, aber auf jeden Fall klappert dann nichts mehr. Okay.